Ja, also haben gerade in Freistadt an Bayre, haben mit meine Geschwister kennen und haben Fragen, haben kennen und kamanina de Lobras und Preis Ras Maro de Bles, das Maro de Bles era. In der Gaudibe sind wir nicht kamen in die Jag, die Versammlungen und was war schon. Aber ha wichtig ist, wenn der Bles geht habe kennen, der will mir kennen Gemeinschaft da, der Lobras und Preis Ras Maro de Bles. Der Vorfanger an genau mogane der Givas und später Hunani Naulab von Maro Pralo Walter. Kamau doch die Lapenel heu mange Bares weiß gerade an Gautiro heu Jiva. Die nennen Geschwister, gober heu mehr fangen an mit o Devel, go drum. Go wes mange Jahre Bares, die Gaste nach Schasse sind bis zu Ende. Du schon immer Bude der Geschwister, gei si Lacho anfango, aber gei Hille. Und die Bibel Panelmenge gau anfango wel krönen, sondern no endo. An 1. Korinther 10, hier labt er das. Du, der du stehst, seh zu, dass du nicht fällst. Und Geschwister, go lo mange me zu Herzen. Jena hasik gaudibes dige nach die bei renner Menschen, hile weckle. Hisse dinaria, hisse pikanzla, rakrando de blescola, predi grande, hisse krake mit o deblenge Beziehung aus die meist und gane hile ano welto. Und mit den Rauer, mit den ganzen Ziro, mehr gerne Jiva, egal kai kohi, gablos masku sinte, du die Gegonina anocello welto, kai ano Patzle Gemeinde passirelko war. Männer Gottes plötzlich, wenn binge Dienstatel und entscheid rentben für Chumoni Baba. Und Chachapa an Koziro mehr Jiva, wenn die Hismoliziro, kai schleng Respesimento jage durch, bringt Renko war. Ne, das schleng lädt und jage durch, kon schleng lelpes kann jage eigentlich. Heidi reinko ja. Isap, ha? Chaches Isap, ha? Das lenglalt tut jake durch penaumol und peral gapre. Irgendwann jalapotega. Vela win heute hall und vela win heu an tutte his dren. Penaute Menge gobe Geschwister immer pale schon goba. Gei Menschen au trenpen mit verschiedenen goba heule chachopahi. Gei vela win. Und me penauer bas raspre hoplen mingi Bibel grado Paulus penelkoba kai der bas raspre gaudibes da ham derdest de peras daisaga. Und dann go ziro hoi retrelmen hikek nevo evangelium ho bewarelmen hikek nevi Lehrer hikek nevi Systema, sondern ganz altmodiges palhum gen altmodiges gohi mir Gemeinschaft damit du Jesus, Amen, Halleluja. Mir persönliche Gemeinschaft da und die Gemeinschaft da mit mir Geschwister, Halleluja. Und der ist Rapport der Bleskolab und an Koba hunde Schatz, Geschwister. Und immer Pale war mir ab die Punkte kai pena hunde entscheid rasmen. Und Balle mit der Bleski Gnade treff richtige Entscheidungen, Amen, Halleluja. Wie krass fest. Die kennen wir gar nicht, die Jivan, manche Menschen, his Jake Boot Baschel. Stell dir mal klar, Jesus will gerne bald Pale pena, ha? Und gerne kurz vor die Wiederkunft wird es lauter hin und Jano Welto. Bewahrel men und Devil goi klan. Rikras fest go ho fang am an. Go drum ho fang am an. Justice bis zu Ende. Amen, Halleluja. Und go mange ganz bares Apologie, der Bas Raspre. Widersteht dem Teufel, so flieht er von euch. Treff Rassima Pali, richtige Entscheidungen. Mache Gemeinschaft damit durch Jesus, durch Gebet, durch Wort Gottes, durch gesunde Gemeinschaft mit Mare Geschwister. Und alle Jalakoba kai Odevel bewahrelmen. Amen, Halleluja. Denn die Bibel hat Penelina noch ilab. Der Herr bewahrt die Seinen. Amen. Und ja, wie wichtig betras füreinander und die Gaste krass fest. Amen. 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 Zieh mich hin zu dir, Herr. Lass uns zusammen laufen. Zieh mich hin zu dir, oh Herr. Und halt mich fest. Komm und führe mich in deiner Königskammer.
zu dir, Herr. Lass uns zusammen laufen, in Liebe zu dir, Herr. Und halt mich fest, komm und führe mich her, in deiner Königskammer, in die Verborgenheit, wo deine Liebe dich umschlägt. Ich will mich freuen in Lieb. Ich will mich freuen in Lieb. Ich will mich freuen in Lieb. Und fröhlich sein. Es ist recht, dich zu lieben, Herr. Es ist recht, dich zu lieben, Herr. Es ist recht, dich zu lieben, Herr. Du mein König und mein Gott. Halleluja, Kettene. Halleluja. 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 Mein König und mein Gott. Halleluja. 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 Mein König und mein Jawohl, hier vielleicht ihr Geig und es hier ein Zeugnis zur Ehre des Herrn. Weil wir es Gebares hier in der Dinaria Gai, aber ist auch jeder andere herzlich dazu aufgefordert, der Penelo heuer Plesko Jihi. Aven Malagen, Penenchomoni zur Ehre des Herrn, heu wirst du Menge Bares, Kauletzo Ziro, der Bleske zur Ehre. Ja. Robin? Ja, weiter. Misto. Warte. Leitam Penopalaba, Gris Rotemen, Anu Bardeus Kulab. Ja, heute was man gebares, aber wichtig doch, die Gemeinschafter. Die halt außerhalb von der Gemeinschafter, dann denke ich, Gegnares, ich leicht spielo. Die halt eine Gemeinschafter, was so Batzle und was so Geschwister, ich war immer, ich stärke Hunger und delte doch so. Weil die eine Gemeinschafter, die was Lebendiges geht. Und die Gemeinschafter ist wichtig in der Jidi. Und lebendig kriege die Gemeinschafter und Heiliger Geist. Amen. Gab ein Mendihi, vier Relmen und Heuleit Relmen. Eine Gemeinschafter erzählt uns schon erzählt gar eine Welt zu drehen. Früher rodas die Gemeinschafter außerhalb, gar nicht mehr die Gemeinschafter innerhalb an Devel und was man in der Ziobares, in der Kapforka haben es Platz so hieß mir Latschi Gemeinschaft mit Pralenza und mit Penienza und ein Pana mit gutem Gewissen ist mit Sakirat Latschi Gottesdienst und Freude Rasmenkava und Jasma Rusiprei und Ubaru Devel wohnen Buta und Buta an Marujiben. Amen. Kamel Dame, Yodais Pescojiben, Ono Kamlape, Ben Ketane, Ankoa, Nemeave, Vanode, Kamel Dame, Odeve, Kamel Dame.
Valo deven hikane kane Yo kamelde detu Eskizo Credo gi foles kembre Valo deven hikane kane Yo kameldu Yo kameldu Yo kameldu Ja gebu Noch einmal, weil es so schön war. Yo dais besto jiben unu kalbe Ancora de me ave Valo deve kame Credo gi foles kembre Valo deve hikane Yo kamelde detu Eskizo Credo gi foles kembre Valo deve hikane Yo kameldu Yo kameldu Yo kameldu Ja gebu Amen, Halleluja. Ja, noch jakieś Zeugnis, schon noch, Chumoni, Bralo, Mario, Iloninakai, Paschmende. Am Ninnekai. Und überall gerade Kreis von den Gemeinschaften. Und ich Dives so Emaus-Jünger und nach Schanle. Und ab ich da bei so ich Paschlente und Jon Haiwanga und Kohi. Und nach Schönze und nu Lapenen mir kai Jesus Kreislinge Jacka und Ländiger großartig mit. Und kai Janne Bale Benge. Kata Haiwan Jon erst Balkoi Haiwan Jon Mikon Jon his Ketne. Und Ginani immer noch gar kai Isu Jesus Paschlente. Und gerade wir haben eine Gemeinschaft, wir haben Ketne. In der Klanko, ja, wie Platz haben Kette mit der Lenzer. Hei war's, Utateben. Hei war's mit ganz Mischto, weil da haben sie einen Jek Gedanke. Und go ganz wichtig und go Ziro, die Galke war Ketne und sehen Rahmen, da war's Ketne. Da moli go Gotte, du halt vielleicht ne ganz Kokroge Hune zu, Gotte. Und hab wichtige Hauptbravleben hier an die Gemeinschaften, wenn halt du Ketne und hei Weg du Tateben. Gatte mir nie jagt zwar, auch mit den Grauer. Kai himen kate ke hama ketne Gemeinschaft ko delbi so budde da hayak. Hier ni no gamleben gerikrelmen ketne und du emaus junger kai Jesu Jesus von Länder weg und kai jinande ga mikoneri se ketne kai haivalne erst bo endo ha paragreiso bumaro gote diganion erst kai u Jesus hi gote Jesu Jesus ab ich da bis u Jesus bale weg. Jo piskoi und ab ich da bis u bale weg, bale fanganion an. Kai su Jesus mit Menschen kennen, da wärmte unser Herz. Amen, Halleluja. Gott weiß Maroji, weiß du Tato. Und Gott ganz misto. Eine Gemeinschaft, wenn haben und Damen kennen ist so. Und Gott hi Teilo, kai will Maroji, will parle Tato, will misto, will auf der richtige Platz. Amen, Halleluja. Und Gott ganz wichtig ist, und Gott Ziro, da haben froh und die Bravle bin hier an die Gemeinschaft da. Und Gott ist stärker als nur und der will du da. Amen, Halleluja. Amen. Even Shalom Alechem.
Pina, grüß Rautemann und Lab von Jesus. Janko von das Pinappa-Laber. Ganz plötzlich. Mauchumuni Pinen, kai Psalm 133, Karel Dochor. Wie schön und wie lieblich ist es, wenn Brüder einträchtig beisammen sind. Der Raut ist ein hohes Gut. Bei Gotchumuni Latsches hier in einer Gedanke von Obaro Devil und des Gewiller. Und da was mehr nach die Kasketten, da was Einigkeiten, da was damit der Segen einfach fließen kann. Überlege gerade heute Penaua ist plötzlich Apeneso Janko, der Penapchumuni, aber gewusst man gerade an Oshero und Komaududa den Psalm 133. Siehe, wie fein und wie lieblich ist es, wenn Brüder einträchtig beisammen sind. Und Gobocha in Mari Gemeinschaft, Mare Pralenzer, und dann Jobaro Devila Mari Mitter, dann Segnelomen, dann Halvales Gegenwart, les Gisor. Der Kramolo Gegenteil, der hier immer Uneinigkeit, hier Spannungi, dann die Netschucker, aber der Jesus am Mari Mitter, Merkamamen, wenn die Liebe da ist, der Karel an die Bibler, dann einig, der hier Gamlepenkoi, Barmherzigkeit, Gnade, dann läuft der Segen des Herrn. Und der Kasmenbreg und Lernen Rasbuten davon noch und go hier für Hakenes gezählt. Komm auch du oder denn, war der Segneltemen. Das war's. Shalom. War den paar Gramen, Jesus, Herr, gehabt ihre Schare. Danke, Jesus, für Gotzieren und für die Gemeinschaft, der Devil, die gegen Selbstverständlichkeit. Kann noch, Jesus, dein Versammlung bin Christi frei. Herr, war, wenn sie nahe, will Gotzieren, wo war, Chantes Nafti. Herr, hab Dank deswegen umso Buddha, Jesus, für diese Gnade, kann ich die Wachane Kettne und Betra, Herr. Scharmen und Loben der Welt, die heilige Olab, Herr, du, Jesus, du Halmaro Debel, Marorei. Herr, du Halmaro Brableben, Herr, du Halmaro Debel. Und gerade, Jesus, der segnest du, Gaudibes Hackenes, Herr, kai Higate, und in der Hackeno, kai Schune dazu, kai Higaka, Jesus. Mach Geschwister an der Zello-Welt und in der Golle Geschwister, wenn er verfolgen, mein Debel. Wer paar Kramen, Debel, kai du, Herr Jesus, halkane kai Debel. Du Benelis Antirola, wo 2 und 3 versammelt sind, bist du mitten unter uns, Jesus, hab Dank. Herr, segne du Goziro, segne du Lab, Herr Hoshunapale. Danke für Zeugnisse, danke für die Gegenwart. Am du gerade in der Platz, Jesus, Herr, kai Chivate diri Herrschaft, Jesus. Ja, lang hai gatte Tebleske Chave, Herr, kai Platz. Herr Chivame, kai Platz hat diri Herrschaft. Und lauter heu betrellt du gar an. Und lauter heu gar mich du hier und der Weichel von kai Platz. In den Namen Jesus, Herr, mir segnak auf Foro und Moskrennen in der Debel. Herr, lauter hier an dire was, da lauter Chiva unter deiner Herrschaft. Aber nicht der wird ein Schutz und Bewahrer. Vermenge und mache Chave, mir Rahmen, Herr. Kai du segne, Jesus, Herr. Wenn ein Chivatu gelauter Goi, die gehen der Nassele. Herr, kai Jallinge Gaia gemischtig, Herr. Modai, Debel, du und alle Blisch, der Debel, Herr. Und überall kein Nassele hier, du Gineles, kann Jesus, mit Chival, du Gekoi, Jesus. Herr, du halber Schlende, du die Gelen, Herr. Und du Chivet ihre Wasser ablende, mir Mangat, und für Nassele, Debel, Halleluja. Du die Gelen, Herr, du nei Heilrelen, Debel. Schenke Gnade und Erbarme tut und helfe und heile in den Namen Jesus Christus, Herr. Du Algido, danke, Jesus, Herr, mehr Betrat und an dem, Herr. Danke, Jesus, kann ein Betrat und an, Herr. Du bist der König aller Könige, der Herr aller Herren. Herr der Herrlichkeit, halt du, Debel, Herr. Wo ist ein Gott so wie du, Herr? Ach, danke, Jesus, Herr, du bist unser Gott, Halleluja. Was doch geht, dir gebührt die Ehre. Aber laut. Dir gebührt die Ehre. Die gebührt die Ehre.
komm auf uns, Geist Gottes, komm auf uns, lass die Kraft und Salbung deines Geistes auf uns fallen, Geist Gottes, komm auf uns, Geist Gottes, komm auf uns, Geist Gottes, komm auf uns, lass die Kraft und Salbung deines Geistes auf uns fallen, Geist Gottes, komm auf uns, berühre, Geist, Seele und Leib, erfülle, Herr, jedes Herz, lass die Kraft und Salbung deines Geistes auf uns fallen, Geist Gottes, komm auf uns, Geist Gottes, komm auf Amen. Grüß Rautemen lauter den Lab von Jesus. Ham gatte Kettne besto. Diva, Lobra, Maro de Bles. Danke Jesus. Und gemaute men in ein paar Informationen durch die Welt. Penaules Abgatschkenes, damit es auch jeder versteht. Auch die nicht hier sind jetzt und über YouTube zuhören. Am 4. September ist Anfahrt, das ist ein Montag, in Düren, an der Kirmesplatz. Seid alle herzlich eingeladen, vielleicht kannst du kommen. Eigentlich haben wir unsere zweite Konferenz ja immer im Monat August. Aber leider war es nicht möglich, die Türen waren versperrt. So nahmen wir es aus der Hand Gottes. Wo wir auch angefragt haben, dieses Jahr nicht. Und so haben wir gesagt, wir wollten ja sowieso mal wieder nach Rheinland. Das letzte Mal war es 2012. Und so war diese Tür für uns geöffnet. Und so haben wir als verantwortliche Brüder gesagt, okay, das wollen wir tun. 4. September bis zum 22. September haben wir unsere zweite Konferenz in Düren. Auch du bist herzlich eingeladen und lasst uns eine schöne gemeinsame Gemeinschaft haben in Jesu Namen. Und natürlich wollen wir nicht vergessen, den König aller Könige einzuladen und den Herr aller Herren. Sein Name kennen wir alle. Jesus. Amen. Jesus Christus, der Gesalbte, der Sohn Gottes. Denn an Gottes Segen ist alles gelegen. Und deshalb wollen wir jetzt auch dafür beten. Und wenn es dir möglich ist, wollen wir dazu aufstehen. Und wollen zusammen beten für diese zweite Konferenz, dass der Herr uns segnet und alles auch in die Wege leitet, für Bewahrung, für Schutz, für seinen Segen und dass der Herr uns führt. Vater, wir danken dir in Jesu Namen. Herr, wir bitten dich, Herr, dass du uns segnest, auch für diese zweite Konferenz. Herr, du hast uns diese Tür geöffnet, wir nehmen sie in Anspruch. Und wenn mangato te segnesmen du mit ihrer Sorge, mit ihrer Heiligen Geisto. Ja, Jesus, Herr, wir laden dich ein. Du bist unser Herr, unser Heiland, unser Erretter, unser König. Herr, salbe du uns, segne uns und lass uns eine gesegnete Zeit haben in Düren. Danke, Herr Jesus. Amen. Amen. Wir wollen das natürlich auch wieder ernsthaft am 2. September. 4. September, Montag ist Anfahrt. Und 2 Tage davor, wer will, freiwillig, wollen wir dafür einen Fastentag ausrufen.
wie wir es auch bei der ersten Konferenz gemacht haben. Und es war ein Segen. Und der Herr hat uns wunderbar beigestanden in allen Bereichen. Es ist nicht selbstverständlich, ihr Lieben. Es ist immer ein geistlicher Kampf. Und wir wollen ja den Kampf in Jesu Namen gewinnen, führen. Und deshalb bitte ich euch, am 2. September, Samstag, wenn es dir möglich ist, zu fasten. Wir verzichten auf das Essen und nehmen das ganz mit allem Ernst, diese zweite Konferenz in Anspruch. Und bis 18 Uhr, Samstag, 2. September, wenn du möchtest, sei dabei und geh ins Gebet für diese zweite Konferenz. Und der 4. Montag ist Anfahrt. Soweit die Informationen. Solltest du noch Fragen haben, darfst du dich gerne an die verantwortlichen Brüder wenden. Die sind ja bekannt, die Namen muss ich nicht nennen. Aber es ist alles eigentlich so gesagt. Ihr Lieben, die Bibel sagt uns, dass wir täglich Wort Gottes brauchen. Und Jesus sagt im Johannesevangelium, Johannes Kapitel 6, sagt Jesus, das sind Worte aus seinem Munde, ich bin das Brot des Lebens. Wir wissen, dass wir jeden Tag essen. Und mehrmals, nicht nur einmal, mehrmals. Aber wir brauchen auch geistliche Speise. Sonst verhungert der inwendige Mensch in uns. Das Volk Israel musste das lernen. Und wir als seine Kinder, als wir uns bekehrt haben und unser Leben dem Herrn Jesus geschenkt haben, müssen es auch lernen. Es reicht nicht aus, einmal nur am Sonntag Wort Gottes zu hören, sondern wir brauchen täglich geistliche Nahrung, weil auch der Feind täglich uns angreift. Der Feind hat sich zum Ziel gesetzt, uns weit von Jesus zu bringen. Aber als der Herr Jesus dort in der Wüste fastete und betete und der Versucher trat an ihm heran, mit was hat Jesus argumentiert? Hat er sich mit ihm in Streitgespräche eingelassen? Oder hat er Worte zu ihm gesagt, die vielleicht beleidigend waren? Nein, er hat gesagt, es steht geschrieben, der Mensch lebt nicht vom Brot allein, sondern was aus dem Mund Gottes kommt. Die Wahrheit. Jesus ist die Wahrheit. Wir brauchen Jesus täglich in unserem Leben. Schön, wenn wir Gemeinschaft haben. Schön, wenn wir singen. Schön, wenn wir beten. Das braucht unsere Seele. Das stärkt uns. Ihr Lieben, in dieser Zeit, in der wir leben, ist oftmals so viel Lieblosigkeit. Die Menschen denken nur noch an sich selbst. Ihr Ego wird immer größer und stärker. Wir brauchen Jesus. Du brauchst Jesus. Ich brauche Jesus. Mehr wie denn je. Damit wir dem Versucher widerstehen können. Jesus trat ihm entgegen. Es steht geschrieben. Und dann wich eine Zeit lang der Feind von ihm. Und die Engel Gottes kamen und dienten und stärkten den Herrn Jesus. Und wenn es der Herr Jesus, der Sohn Gottes, diese Kraft braucht, dann brauchen wir sie auch. Umso mehr. 5. Buch Moses, Kapitel 8 steht geschrieben. Und du sollst denn an den ganzen Weg denken, den der Herr, dein Gott, dich diese 40 Jahre in der Wüste, das Volk Israel war in der Wüste, kam aus der Gefangenschaft heraus, hunderte von Jahren. Und jetzt führt der Herr Jesus sie in der Wüste. Warum in der Wüste? Dort konnte der Herr Jesus, der Herr, sein Volk erziehen und ihnen beibringen, hallo, ihr braucht jeden Tag das Manna. Und sie bekamen auch das Manna vom Himmel. Aber oft haben sie rebelliert, waren unzufrieden. Kennen wir das vielleicht auch manchmal in unserem Leben? Dass wir rebellieren, unzufrieden, undankbar sind wir. Herr, warum lässt du das zu? Warum ist es so? Denen geht es so gut und mir nicht so sehr. Und dann kommt Rebellion und wir klagen Gott an. Und das tat auch das Volk Israel oftmals.
Wir haben kein Wasser. Ach, wären wir doch in Ägypten geblieben. Und der Herr sprach zu seinem Knecht Mose, schlag den Felsen. Und er schlug den Felsen. Oder dann ein anderes Mal, sprich zu dem Felsen. Und dann brach Wasser heraus. Und der Herr versorgte sie mit Wasser, Lebensnotwendigkeit brauchen wir. Der Mensch braucht Wasser. Lebendiges Wasser, lebendiges Brot. Dann waren sie wieder, wir haben kein Brot, wir verhungern hier. Und dann schenkte der Herr von Himmel das lebendige Brot. Manna. Jeden Tag. Sie durften nicht mehr auflesen wie nur für diesen Tag. Der Herr lehrte sie, ganz jeden Tag ihm zu vertrauen. Manche haben am zweiten Tag sogar ein bisschen mehr mitgenommen und dachten, naja, Lamenge halt ein bisschen Butter da für du Diebes. Aber der zweite Tag war es verfault. Es war schimmelig, sie konnten es nicht essen. Was lehrte der Herr sie? Jeden Tag vertraut mir, ich gebe euch Manna, ich versorge euch. Vertraut mir. Aber sie waren wieder unzufrieden. Jetzt wollten sie Fleisch haben. Sie wollten endlich Fleisch, sie wollten kein Manna mehr. Wasser hatten sie, Manna hatten sie, aber jetzt wollten sie Fleisch. Und dann schenkte der Herr ihnen sogar Vögel vom Himmel und gab ihnen sogar Fleisch, ihr Lieben, und sättigte ihre Seelen. Lasst uns Gott doch ganz vertrauen, ihr Lieben. Und da heißt es weiter, in dieser Wüstenwanderung, um dich zu demütigen, um dich zu prüfen, um zu erkennen, was in deinem Herzen ist, ob du seine Gebote halten würdest oder nicht. Heute ist es manchmal genauso. Gott lässt gewisse Sachen in unserem Leben zu, um uns zu prüfen, um uns zu demütigen. Er will sehen, ob wir wirklich ihm vertrauen. Er will sehen, ob wir von ganzem Herzen lieben, den Herrn Jesus. Ich sage es immer wieder und wiederhole mich. Der Herr Jesus ging nicht für uns halb ans Kreuz, sondern ganz. Er hat sein ganzes Leben für uns hingegeben. Und wenn die Bibel spricht, du sollst Gott, deinen Herrn, von ganzem Herzen lieben, dann heißt es auch von ganzem Herzen. Da spricht die Bibel nicht von einem halben Herzen, halb Jesus und halb die Welt. Ein bisschen Jesus, ein bisschen da. Der Herr will, dass wir ihn ganz lieben und ihm ganz folgen. Jeden Tag aufs Neue, mit allen Herausforderungen. Aber wir dürfen wissen, dass der Herr bei uns ist. Schau mal, im Psalm 139 steht geschrieben, Herr, du hast mich erforscht und erkannt. Wieder dieses Erforschen, Prüfen. Du kennst mein Sitzen und mein Aufstehen. Du verstehst mein Trachten, weißt meine Gedanken von ferne, mein Wandeln, mein Liegen. Du prüfst es. Mit all meinen Wegen bist du vertraut. Gibt es etwas, was Gott nicht weiß in unserem Leben? Er weiß alles. Er kennt deine Schmerzen, er kennt deine Sorgen, er kennt deine Probleme, er kennt aber auch deine Freude. Er weiß alles. Wir dürfen unser Leben Gott anvertrauen und ihm danken. Nicht rebellisch sein, nicht anklagen, sondern sag doch mal, danke Herr Jesus. Seid dankbar in allen Dingen, heißt es. Auch wenn wir es nicht verstehen. Aber in der Situation will ich Gott danken, dass er auch in dieser Situation, in der ich mich befinde, mir beisteht. Denn Odebel Penella, siehe, ich bin bei euch manche Tage. Mario, Stimmelko? Alle Tage. So steht es geschrieben. Und wenn es steht, alle Tage, dann heißt es nicht manche Tage. Und wenn es heißt, du sollst Gott lieben von ganzem Herzen und mit aller Kraft, dann heißt es nicht mit halber Kraft, sondern mit aller Ernsthaftigkeit. Weißt du, der Herr, für ihn war es nicht einfach, Mensch zu werden. Für ihn war es nicht einfach, all dieses Leid über sich ergehen zu lassen. Wollen wir nicht vergessen.
Er hat seine Königsherrschaft abgelegt und wurde Mensch, so wie du und ich. Wir wollen nicht vergessen, dass er zu jeder Zeit hätte zu seinem Vater zurückgehen können. Aber er tat es nicht, sondern hat ausgeharrt, bis zum Ende war er treu, damit du und ich und alle, die in der Ferne sind und alle, die noch nicht bekehrt sind, noch nicht getauft sind, Jesus erleben dürfen und erfahren dürfen. Das ist auch der Grund, warum der Herr Jesus noch nicht gekommen ist. Hast du dir da mal Gedanken darüber gemacht, warum ist Jesus noch nicht gekommen? Weil er will, damit alle gerettet werden, damit auch der Letzte gerettet wird und ins Haus Gottes kommt. Und die genaue Zahl kennt Gott allein. Und wenn der Letzte sich dann bekehrt hat, dann wird der Herr Jesus wiederkommen. Dann ist der Auftrag erfüllt. Lasst uns bereit sein. Lasst uns dabei sein. Und nicht aufgeben oder mutlos werden oder rebellisch zu sein. Herr, wären wir doch in Ägypten geblieben. Das heißt, ach, warum habe ich mich nur bekehrt? Wäre ich doch in der Welt geblieben, da ging es mir so gut. Der Teufel ist ein Lügner und er zeigt uns manchmal Bereiche in unserem Leben und will uns etwas schön machen, was in Wirklichkeit gar nicht ist. In der Welt und das alte Leben war es nicht schön. Hör doch mal die Zeugnisse der Menschen an, was sie alles erlebt haben. Und das wenige, wo sie Freude hatten, war es nicht wert, das alte Leben. Heute schenkt der Herr Jesus uns Frieden, wahren Frieden, echten Frieden durch Jesus Christus, weil er unsere Sünden vergeben hat, weil er unsere Schuld vergeben hat, weil er uns gereinigt hat durch sein kostbares Blut. Und er schenkt uns ewiges Leben. Halleluja. Also wir sind hier nicht nur auf dieser Erde. Die Bibel sagt uns, dass wir hier auf dieser Erde, ab Gayapub, sind wir nur Gäste, Fremdlinge. Eine Zeit lang. Manchmal habe ich so den Eindruck, dass die Menschen denken, sie bleiben ewig hier. Hallo, wach auf. Ich bleibe nicht ewig hier und du auch nicht. Das ist so sicher wie das Amen in der Kirche, wie man so schön sagt. Ja? Wir bleiben nur eine gewisse Zeit hier auf dieser Erde. Gott weiß es, wie lange. Gott weiß genau den Zeitpunkt, die Lebensuhr und wie viel Zeit uns Gott gegeben hat. Aber was ist danach? Wo verbringen wir unsere Ewigkeit? Die Bibel spricht von 2 Orten. Auch da berichtet uns die Bibel darüber. Der Arme starb und auch der Reiche starb. Der Fromme starb und auch der Gottlose starb. Und sie hoben ihre Augen auf im Totenreich. Der eine erfuhr Barmherzigkeit, Liebe und der andere erfuhr Pein in diesen Flammen und er sprach, sende doch Lazarus, dass er nur den Finger ins Wasser tauche und meine Zunge kühle, denn ich leide Pein an diesem Ort. Und da hieß es, da hat Abraham gesagt, nein, sie haben die Propheten, sie haben das Wort Gottes, mit einfachen Worten will ich das ausdrücken. Du hast die Möglichkeit, Jesus anzunehmen. Du hast die Möglichkeit, dich zu bekehren, damit du nicht an diesem Ort der Finsternis kommst. Deshalb kam Jesus, das Verlorene zu retten und zu heilen. Halleluja. Du bist herzlich eingeladen. Komm, geh ins Gebet. Jeden Tag. So wie das Volk Israel lernen musste, täglich das Manna zu essen. Täglich. So müssen wir auch vom Brot des Lebens in uns aufnehmen. Jesus sagt, wer mein Fleisch isst und mein Blut trinkt, hat ewiges Leben. Hier ist nicht das Abendmahl mit gemeint, ihr Lieben, sondern die innere Gemeinschaft mit Jesus. Die Juden haben es nicht damals verstanden. Was sagst du zu uns? Wir sind doch keine Kannibalen, wer mein Fleisch isst und mein Blut trinkt. Aber Jesus meinte, wenn ich in dir leben darf, der Weinstock und die Reben, wenn ich Gemeinschaft haben darf mit dir, dann hast du ewiges Leben, wenn du das für dich persönlich in Anspruch nimmst. Wer mein Fleisch isst und mein Blut trinkt, das heißt, du bist gewaschen durch das Blut Jesu und du hast das Opfer Jesu für dich in Anspruch genommen, was er für uns vollbracht hat am Kreuz von Golgatha, als er aussprach, Heupenaslo, es ist vollbracht.
Einfach 2 Worte. Aber wie viel Kraft steckt dahinter? Wie viel Liebe ist in diesem Wort? Und was hat der Herr alles für uns vollbracht? Lasst uns doch dankbar sein. Nicht rebellisch sein, nicht anklagen, sondern sag, danke Herr Jesus, dass ich jeden Tag mit dir sein darf und dass du auch bei mir bist und dass ich bei dir Hilfe bekomme. Du bist mein Arzt, Herr, du bist mein Tröster und Pagramen Bastute Jesus, dass ich dein Kind heißen darf. Das ist keine Selbstverständlichkeit, ihr Lieben. Das ist ein Vorrecht. Sei dankbar. Sag danke, Jesus, dass ich ein Kind Gottes sein darf. Dass du mich angenommen hast, dass ich dich erkennen durfte und dass du mich liebst von ganzem Herzen. Und jetzt, Herr, will auch ich dich lieb haben und will dir nachfolgen von ganzem Herzen. Nicht etwas, so ein bisschen, nein, von ganzem Herzen. Und wenn du es nicht schaffst, aus unserer eigenen Kraft schaffen wir es doch auch nicht, keiner von uns. Aber der Herr hat uns Kraft gegeben, er hat uns was hinterlassen. Was? Ich muss gehen, dann wird er kommen. Von wem spricht er? Vom Heiligen Geist. Und diese Kraft dürfen wir täglich in Anspruch nehmen. Und Heiliger Geist, hilf uns, gib mir Kraft, damit ich Jesus anbeten kann. Amen. Also wenn du schwach bist, dann bitte den Herrn um Weisheit, bitte den Heiligen Geist, dass er dir Kraft gibt und er schenkt dir gerne und er will dich füllen mit seiner Kraft. Ich wünsche euch von ganzem Herzen Gottes Segen, bleibt im Gebet und vielleicht sehen wir uns ja dort in Düren und lasst uns eine gute Zeit haben, ihr Lieben. Lasst uns zusammen beten noch. Datano bolle ben paar Kramen, Jesus Pastute, Herr, dass du das lebendige Brot bist. Du bist das Manna, Herr. Danke, Herr, dass wir zu uns nehmen dürfen. Und wir möchten gerne dein Fleisch essen, Herr. Dein Wort ist das, Herr. Und dein Blut trinken, gereinigt durch dein heiliges Blut, Herr. Danke, Herr, dass wir das alles in Anspruch nehmen dürfen. Segne einen jeden Einzelnen, Herr, wo wir auch hier jetzt zusammen sind, Herr. Und auch die da zuhören, Herr, in jeden Einzelnen, Herr. Jeder darf sich zu dir wenden. Hab Dank, du guter Gott. Gelobt und gepriesen sei dein Name. In Jesu Namen. Amen. Amen. Alles in mir, Herr, will dich preisen, dich loben, dich erheben. Alles in mir, Herr, will dir dienen, denn nur du allein bist Jesus unser. Alles in mir, alles in mir.